Hallihallöle, ich bin's, euer Blaster-Ingenieur. Und da guckt, da haben wir meine Schwungrädles Blaster, die wir so auf dem Kanal 2024 hatten. Also an dem wir was rumgeschraubt haben. Ja, da war mehr, aber ja, das ist mein Mega Ultra. Und jetzt mit goldener Schrift. Das habe ich noch ergänzt. Ich dachte, ich habe da ein goldenes Edding da. Weil das ist eigentlich ein Ultra 2. Aber ich hab da, weil elitärer Scheiß wollte nicht funktionieren, da haben wir halbe Mega-Zeugs draus gemacht. Und weil ich das da nicht modifizieren wollte, schaut euch die Videos oder so. Das findet ihr in meinen Kanälen ziemlich am Anfang. Das Ding hat Gott auch nicht mehr. Und da haben wir 4 IMRs und 2 Dummies drin, weil ich habe keine 3 Dummies gehabt. Das heißt, das hat ein bisschen mehr Leistung jetzt. Und das ist mein Raven. Und da haben wir da auch noch die Streif, jetzt ohne Schulterstütze. Und ihr seht schon, die hat ein bisschen Dampf. Die hat ein bisschen, ja, voller Lipo drin. 3S. Und jetzt sehen wir gleich, okay, 12,7 Volt. Das sieht bei euch im Bildschirm so wirr aus. Das flackert normalerweise echt nicht so, oder? Das flackert echt wahrscheinlich auch schon, aber meine Augen sind langsam dafür. Und eure wahrscheinlich auch, aber der Bildschirm, ja klar, der ist. Und ihr seht, da ist alles schwarz drin. Da ist nichts so orange mehr. Das haben wir alles anpasst. Den Lauf habe ich nicht weggemacht. Gut, das könnte man rausmachen. Da hätten wir ein bisschen mehr Leistung. Das wollen wir? Nee. Dann lassen wir das denn für maximale Präzision. So, und das Messmittel Nummer 3 kennt ihr ja schon. Wir machen da jetzt heute mal einen Vergleich, was die Dinger an Leistung haben. Und wir machen da auch einen Vergleich, was das Ding an Krach macht. Und da habe ich jetzt so ein neues Messmittel. Das wird dann das Messmittel Nummer 5. Ich habe es noch nicht getestet. Also das ist noch Folie noch nicht abgezogen, nichts gemacht. Das ist noch völlig unberührt. Zumindest von mir nicht berührt. Da haben wir zum Messmittel sind brav neue Batterien dazukommen. Da gucken wir mal, ob die auch was taugt. Das finden wir jetzt da einfach mal zusammen raus und dann überlegen wir, wie wir das geschickt messen können. Kriegen wir die Batterie so auf. Ich habe von Lärmmessung noch keine Ahnung, aber ich hoffe doch, dass es als Vergleichsmessung taugt, dass wir da Abschätzung haben. Weil die Streife ist schon sehr laut. Und so, Geraschel. Falle mit Kopfhörer. Mein herzliches Beileid, so in etwa. So, jetzt gucken wir mal. Sag mal. Geh ein. So. Jetzt ist still. Und jetzt ist laut. Und jetzt ist richtig laut. So, und das müssen wir wahrscheinlich da auch noch ein definierter Abstand. Ja, ihr hört das Surren von der Lampe da oben nicht. Das habe ich herausgefunden. Ich höre das. Also das Messmittel hört es auch nicht. Ja, kann ich das auf Max Min setzen. Bla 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 bla. Ja, wunderbar. Jetzt haben wir 78. Kann ich das? Test. Ach Mist. Kann ich das resetten? Wie Gott. Oh, ich kann Temperatur auch messen. Okay, warum auch immer das braucht. Jetzt. Und wenn ich noch lauter schwätze, dann geht es weiter hoch. So. Ja. Ja, kriege ich noch mehr Krach hin. Das muss nicht sagen. So. Das heißt, wenn man das definierter Abstand hinlegt, wir den Streif an. Würde ich sagen, wir machen das mal hochprofessionell. Wir machen da Markierung hin. Weil das würde mich mal interessieren. Ich meine, ich gehe mal schwer davon aus, dass die Streif und die Dominator die lauteste sein wird.
Aber mich würde mal interessieren, weil das steht für das ja auf dem Plan, einen eigenen Streif zu machen. Und ich habe da sind Merlin-Motoren drin. Ich habe noch so ein Schwungrädelskäfig vorbereitet mit Merlin-Motoren. Mich würde mal interessieren, wenn man das Gehäuse gescheit macht, ob man das leiser hinkriegt. Weil die haben sich damals nicht angestrengt, weil das, was der Motor neu gemacht haben, das war recht ruhig. Wenn man das so... Test. Ach, hört das jetzt nichts. Okay. Wenn man das so hinlegt, dann haben wir da auch noch vielleicht den, dass wir das immer etwa ähnlich haben. So seht ihr das auch recht gut. So, das sieht jetzt professionell aus, wie sich. Jetzt soll ich nur noch wissen, wie wir das können. Die Folie auch noch gemeinsam abziehen. Ein erhebender Moment. Weg ist. Fast, slow. Was haben wir da? So. Und jetzt, Gott, das Wetter, ja, okay. Und wie kann ich das resetten? Das wäre nur schön, wenn ich das resetten könnte. Ja. Das ist, wenn der, wie ein Anfänger, verdrückt da einfach die falsche Taste. Okay, jetzt haben wir 74. Jetzt gucken wir mal, ob das arg weiter hochgeht. So, der Hanna, wenn man einen Schwungrädelskäfig so platziert. Ja. Ich würde sagen, das ist schon ziemlich laut. Da haben wir jetzt 109,8. Das ist laut. Ja, das notieren wir gleich mal. So, jetzt anderes Messmittel anwerfen. Und dann machen wir jeweils 6 Schuss. Und dann muss ich zwischendrin brauchen wir ab und zu einen Schnitt, weil wir müssen die Batterie rausnehmen. So, und jetzt. Und das ist so. Eieieiei. Das ist. Ja. Aber es ist nicht lauter geworden. Das ist zum Messen halt ein rechter Scheiß. Wir haben jetzt da Mittel 19,9. Und das ist halt. Das hat mit der Hanne alles Mögliche mitgemessen. Hammer. Knopfpfeile. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ich würde sagen, wir resetten das nochmal. Und das müssen wir wahrscheinlich händisch nachher kurz ausrechnen. So. Das Ding macht der Krach. Es verdirbt irgendwie der Spaß, dass das so Krach macht. Sag mal, kann ich da die Messwerte durchgehen? Das ist ein Scheiß. So kann ich sie durchgehen. Okay. Wisst ihr was? Ich gehe mal die Messwerte durch. Weil ich glaube, das war immer nur bloß die Mitte 40 und kalkuliere mal. Dann bis gleich. So, hab kalkuliert.
Das, ja, ich glaube so 33,4 im Durchschnitt ist realistisch. Aber Teile von der Wand hinten und dann habt ihr vergessen, das Ding hinten noch zu stellen. Muss noch die Wand putzen. Vielleicht ein bisschen abpinseln. Dann ist wieder schön. Also 33,4 haben wir im Durchschnitt. Und im Minimum habe ich 20,4 und im Maximum 49,7. Ja, es ist immer ein bisschen scheiße, das zu vermessen. Aber es macht schon Krach. Wenn es auf das ankommt, da ist die Streif zuverlässig. So. Vermessen wir die Reben. Hoffentlich macht die nicht so viel Krust. Und dann machen wir da nochmal das wieder an. Aufwachen, es gibt was zu tun. Also da haben wir 89, alles. Ja, das war doch mal einfacher zu vermessen. Die ist gnädiger. 89, alles, das notieren wir gleich. Dann, also vom Krach her, dBA, sehen das. Und dann haben wir Durchschnitt exakt 20. Ui. Ist ein bisschen kräftiger wie ein normales Nervblasterle. Hey. Dann haben wir 70,6. Im Minimum und 22,4 im Maximum. Das heißt, Pfeile auf Seite. Ach, man hätte die auch vorglühen lassen können. Eieieiei. Das ist, da habe ich eine so alte Batterie drin, die müsste irgendwann mal leer werden. Und dann können wir da die Pfeile vorglühen lassen. Und dann schießen die da wie. Dann schießen die da so schön aus. Das ist, die es noch nicht gesehen haben, meine Reven. Also die Hochpräzisionsreven da mit Zielfernrille. Ist ein bisschen Fehldruck, aber hat kein richtiges Kreuz, sondern eher, das ist eher, ja, misslungene Sternle. Wisst für das mit den 3 Zacken aus dem Stuttgartle da. Aber ich finde die Reben einfach schön. Und das da vorne ist schon einfach Dekoration. Könnte man mal überlegen, ob man da die ganze wobei, da passt das Orange recht gut. Also, weil ich werde nicht hergegangen und das Magazin da noch umlackieren. Weil könnte schon auch cool aussehen, schwarz. Aber ja. Dann packen wir die auf Seite. Aber mega. Geben wir dem eine faire Chance. So, erst einmal Resette. Zurück. So. Ich glaube. Nee, es riecht nicht. Ich glaube. Ich glaube, da ist der Wärmewiderstand noch drin. Muss man mal von der Reven den weiteren Dummy glauben. Das ist nicht so gut. Das heißt, all die Vorbereitung hat da jetzt nichts geholfen. Also da, weil die IMRs haben 3, irgendwas Volt.
3,7 und die Batterie hat bloß 1,5 und das ist halt noch für Batterie ausgelegt. Das heißt, wir brauchen da so ein Dummy, dass wir irgendwie ich habe so von den Batterien nicht genug da. Ich mag keine Batterie. Das ist alles so aufwendig. Und dann machen wir bloß 5 Schuss, weil hat bloß 5 Schuss und ich habe von den halblangen Mega-Pfeilen nicht so viele da. Okay. Okay. Man sollte nicht mehr das Gerät abschießen, sondern ja. Das ist 97,9. Okay, das heißt 97 und mal notiere 97, dass man es vergessen. Ich notiere euch das. Ich schreibe das natürlich unter in der Videobeschreibung, das ist ja völlig klar. Dann im Durchschnitt 22,6. Oh, das ist ein bisschen mehr Spannung, aber wir müssen den Wärmewiderstand da wahrscheinlich irgendwo entfernen. Und im Minimum 18,0 und im Maximum 25,3. So, dann die Pfeile war wieder Eisern, weil die nicht im Netz gelandet sind. Dann Daddy sage, was machen wir als nächstes? Ich packe mal das wieder aus. Das auf Seite. Dann Daddy sage, ich mache einen kurzen Schnitt und dann schwätzen wir weiter. So, 3 weitere Blästerlers vorbereitet. Haben wir Dominator, mein Swordfish und wir haben dann noch, weil wir Bastelschirme transparent, haben wir noch mal Evader. Das ist schön mit orangen Schwungrädern, die aber sauber zur Geltung kommen. Und ist ein bisschen der Dreck drin. Das ist halt, ja, oder abgehobelte Pfeile. Da könnte man mal noch ein schönes silberner Lauf machen. So. Ist das gut kommen? Ja, das Darsteller funktioniert nicht ganz so gut, aber es leuchtet noch. Es ist grünes Licht. Was macht es? Es leuchtet grün. Okay. Was immer scheiße. Ja, die Darsteller, wenn der waren allgemein nicht besonders, deswegen habe ich da die ganze Sicherheitsmechanismen entfernen müssen. Aber ich da jetzt sage, wir fangen mit der Dominator an. Das ist einfach. Das ist einfach. Ich meine. Noch nicht sauber abgestaubt, aber ist einfach ein schönes Plastel. Aber alle doll. Also so richtig transparent kommt es halt aus dem 3D-Drucker da raus. Das halt transparent sein soll. Schaut euch die Videos dazu an. Ich muss dran denken, dass ich da alle auch verlinke. Oder zumindest immer der letzte Teil bei den Federless Blaster habe ich immer der letzte Teil verlinkt, damit ihr da. Und vom letzten Teil seht ihr dann in der Videobeschreibung dann die weitere Teil. Also da könnt ihr auch dann beim letzten Teil draufklicken. Oder ihr findet auch Playlists und alles. Ich gebe mir da Mühe, dass ihr da guten Zugriff habt auf alles, was ich so mache. So. Aufwacher, gibt was zum Essen. Dann legen wir los. Eieieiei. Okay, die ist ein bisschen ruhiger. 99,3.
Okay. Und ja, so Darte Zerstörerle. Das ist bloß, die haben jetzt so einen roten Kamm drin. Das gefällt mir nicht. Die waren vorher komplett schwarz innen, das war besser. Weil da mache ich dann meine eigenen kleinen Dartpfeile. Und dann haben wir wieder so Übel. Wobei wir haben bloß ein paar Ausreißer wahrscheinlich. Das muss ich mir mal in Ruhe angucken. Der zeige, wir machen einen taktischen Schnitt. Und den gut weg. Bis gleich. So, Odele, haben wir resettet. Ich habe es mal ausgerechnet, das war jetzt bloß 5 Schuss. Richtig zählt habe ich nicht. Wir haben 46,3 im Mittel, 37,3 im Minimum, das war der erste. Und 49,7 im Maximum. Das ist schon ganz ordentlich. Schon Ecke besser wie Streif. Weiß nicht. Da glaubt 10 Schuss reingeladen, ja? No, oder war es 9 Schuss, die ich reingeladen habe? Wollen wir nochmal Messreihe machen. 4 Stück. Und der letzte war definitiv nicht dabei. Das heißt, das durfte recht gut passen mit der 46,3 im Durchschnitt. Und der letzte rausrechnet, wisst ihr was? Das mache ich nochmal schnell. Bis gleich. So, kurz gerechnet. Das heißt 44,5 haben wir Durchschnitt statt der 38,3, wenn man der 13,8 rausrechnet. 39,6 im Minimum, stand der Wert, und 49,5 im Maximum, das hat sich nicht geändert. So, Resette, zurück und zack. Dann kommen wir zu etwas weniger rabiate Blaster. Und das ist jetzt Bleisterle, aber es macht halt auch so Krach. Was halt das ein bisschen reduziert, dass man damit mal einfach mal geschwind ein paar Schuss abgeben kann. Da muss man immer überlegen, wie spät sich das macht. Ach, da kann ich zwischen Maximum und Minimum unterscheiden, okay. Ja, mir fehlt da noch einfach eine Reset-Taste. Das heißt, lang draufbleiben und Reset oder ganz wieder auf Normalbetrieb. Okay, das kriegen wir schon alles raus. Das Messmittel Nummer 5 jetzt dann. Eieiei. Okay. Das ist keine 100%ige Wissenschaft. Legen wir los. Okay, 96,9. Hätte ich fast vergessen. Und es sieht so aus, wie man damit wieder Mathematik betreiben müsste. Das war diesmal, habe genau aufpasst, 6 Schuss, und das hat aber 9 Stück gewertet. Das heißt, der erste mit 15 wird wohl passen, die zwei mit einstellig, also 2 und 5 irgendwas, wird nicht passen, und den mit 10,7 rechnen wir mal raus. Und der erste habe ich wahrscheinlich nicht gescheit hochdrehen lassen. Aber ja, das ist halt. Aber ich mag die Swordfish. Das ist ein schönes Blaster. Und in der Konfiguration auch ein bisschen gemütlicher. So, ich konsultiere mal den Taschenrechner und wir sprechen uns gleich nach dem Schnitt weiter. Bis gleich. So, habe den Taschenrechner bemüht. Wir haben 35,1 im Durchschnitt, 15,8 im Minimum und 42,4 im Maximum. Das ist gleich geblieben. Mir ist da noch was aufgefallen. Wir haben da noch die Schutzfolie nie abgezogen.
Es ist so nähig geworden. Ein ganz erhabener Moment. Das heißt, wir haben 2 Messmittel offiziell. Endschutz verliert. Ob das jetzt ein richtiges Wort ist, da dürft ihr euch in die Kommentare streiten. Ich bin gespannt auf hochintellektuelle Diskussionen. So, jetzt packen wir mal auf Seite. Da kann ich nach der nächsten Pause kurz die Batterie rausnehmen, weil die brauche ich für weitere Blasters. Ich habe nämlich bloß genug IM außer um 2 Blasters zu betreiben. Ja, warum auch. So, ich weiter. Uppala. Wir wackeln. Ja. Dieses Wortfisch klingt definitiv angenehm, aber das Messmittel hat noch nichts Zusätzliches. Ja. Das heißt, resetten. Dann legen wir los. Das heißt 93,2 ist. Und da hat es auch wieder zwischendrin einen Krustmesser. Gut, wir haben 6 Pfeile geschossen. Aber la. Und da haben wir die Nummer 3 mit der 4, irgendwas, das ist ein Ausreißer, und der Nummer 5 mit der 7, irgendwas. Die passt nicht. Also 93,2 mal kleine Tiere. Ist ruhiger wie das Wortfisch auch. Man hat dieselbe Motorkonfiguration. Das sind auch so Out-of-Darts-Dinger da. Also ist eigentlich ja so ziemlich dasselbe Innerleben. Ich finde halt, den klang schon heftig. Das klingt einfach geil. Wobei, vielleicht sind die Schwungräder nicht ganz so eng beieinander oder so. Ja. Ich würde sagen, ich rechne das mal aus. Dann schwätzen wir weiter. So, hab den Taschenrechner bemüht. Ich sollte nicht immer, wenn ich einen Schnitt mache, bis gleich sagen. Weil das macht dann nur Sinn, wenn ich danach so zur Zeit drauf. Aber ja, auf jeden Fall haben wir im Durchschnitt 38,8, im Minimum 34,9, im Maximum 42,7. Ja, ganz ordentliches Blasterle. Das, vor allem die Schwungräder Blaster. Ja gut, das müsst mal gucken. Die Dominator durfte ein bisschen stärker sein wie die Seagull derzeit. Also momentan führt die Dominator halt. Oder je nachdem, welche Messreihe man nimmt. Die erste haben wir 46,3 und die Seagull hat 45,7 gehabt. Das war der stärkste Federless Blaster, den ich habe. Aber in der zweiten Messreihe waren wir bloß 44,5. Die Streife ist halt ein Haufen Krach. Aber ist gar nicht so. Also, vor allem wenn ich das mit der Vader vergleiche, die ist eine ganze Ecke besser als die Streif und macht weniger Krach. Deutlich weniger Krach. Also, das sind 10 dB weniger oder mehr als 10 dB weniger. Ja. 93, warte mal, 93 zu 109. Das sind 16 dB weniger so. Wow. Ja, so ganz genau. Ich muss da jetzt mal Batterie rausnehmen. Und dann machen wir da noch aus oder taktischer Schnitt. So, oder einmal Streif und zweimal Streif. Da habe ich jetzt aus Versehen der falsche Taste gedrückt. Könnt man nicht machen, das erste Mal. Ja. Das sind meine dezent modifizierte Streifs.
Also die haben auch jeweils 3 IMRs und ein Dummy drin. Die sind immer ziemlich dieselbe IMRs. Haben einfach einen Taumerwiderstand rausgemacht. Oder halt einmal das optische Paket, was ich der blaue Streif auch schon gemacht habe. Nur dass man da innen drin das optische Paket nicht machen muss, weil da ist alles orange, das passt. Das ist der Vorteil an orangen Streifs. Ich habe jetzt da nicht mal das kurze Ende drauf gemacht. Wir hätten auch lange drauf machen können, aber da bleiben die Pfeile so gerne stecken. So, und wir definieren, das ist Streif Nummer 2 und da haben das mit dem abgenutzten Griff. Seht ihr da? Seht ihr den Unterschied? Das ist die 1. Das andere ist die 2. Und wichtig, alle Blaster brauchen Rändelschrauber, das ist völlig klar. Sonst ist man so ewig beschäftigt. Vor allem Blasters mit Lipo tut euch den Gefallen. Rändelschrauben rein. Und habt dann keinen Stress. Das heißt, die 2 Blaster und 3 weitere Blaster. Und dann machen wir Zusammenfassung und dann bemühe ich mal den Schnitt. Aufwachen, gibt's was zum Messen. Legen wir los. Okay, 96, alles. Das ist Streif alles. Was haben wir da? Da haben wir jetzt 7 Messwerte, aber eigentlich bloß 6 gemessen. Aber weil die ersten 2 waren da im Pfeil. Habe ich genau aufpasst. Das hat nicht ganz passt. Aber die Streife ist eigentlich relativ laut. Ich hab gedacht, die wäre gemütlicher. Ja, das ist der Vorteil der Federless Blasterless. Die kriegt man ein bisschen gemütlicher hin und da kann man dann auch nachts mit Spaß haben und muss man sich nicht Sorgen machen. Die Dinger sind laut. Also, denkt den Rechner mal nicht raus, weil der. Also die ersten 2 waren eigentlich einer, aber die sind so nah beieinander, dass sie denkt, dass über das Messergebnis nicht arg verfälsche. Das heißt, wir haben also 20,9. Ein bisschen besser wie die Raven. Im Minimum 18,6. Und im Maximum 23,9. Ja, ein bisschen besser wie die Raven. Ich meine, der Raven. Ja, gut. Ich glaube, da habe ich den Taumerwiderstand auch rausgemacht. Da musste ein bisschen was ändern, weil die ja nicht so richtig funktioniert. So, oder wieder Messmittel resetten. Wird immer mehr Aufwand. Immer präziser, sagt man so. Formulieren wir es positiv. Wir waren hier immer professioneller. Das wird richtige Blasterwissenschaft. Ich würde nicht sagen, vermessen wir uns weiter. Okay. Das waren jetzt 6 Pfeile. War das 90, alles. Ich hoffe, das passt. Wenn nicht, muss ich mir den Zusammenschnitt nochmal angucken. Aber 90, ihr seht es ja besser im Video. Die ist leiser. Oder ich die weiter weg. Da sind wir jetzt bei 93,3. Jetzt. Ist die vorauf 6. Die Schleißer war da. Aber ja. Das heißt, Abstand hat schon passt, aber. Jetzt gucken wir mal. So, oder? Ich hol da mal die Batterie raus, rechne das raus.
So, Batterie rausgeholt, ausgerechnet. Und da haben wir 20,8 im Durchschnitt, 17,5 im Minimum, 23,2 im Maximum für die zweite Streif. Ich glaube, ja, auch Kopf, wie sieht man mal. Ja, wir haben gesagt, das mit dem schönen Griff ist die zweite. Egal, irgendeine Streif habe ich jetzt. Das, was wir vorher gesagt haben. Nicht das. Aber ich habe gedacht, ich halte euch mal kurz den Streif ins Bild. Was sind diese batterieische Hose? Das macht jetzt keinen Krach mehr. Und wir haben dann noch Double Punch. Jetzt müssen wir mal gucken. Das ist beim Hinweg, der schießt beim Hinweg und der beim Rückweg. Okay. Das heißt erst links, dann rechts. Okay. Reiben wir mal die auf. Ja, okay, grün. Dann Messmittel. Anderes Messmittel Resetter. Hier ist der auch das Messmittel ab. 98, was. Wobei, habe ich das zum Schluss jetzt verfälscht. Hätte noch genug drin. Ja, komm, mal 400. Das passt nicht. Komm, wir gönnen uns noch eine Runde. Nicht das da, ne? Okay. 99,5. Das ist aber so krach, Mann. Da hat es jetzt irgendein Messwert. Irgendein Messwert ist viel. Und ich würde mal drauf tippen. Der 5er da. Der sieht nicht ganz so richtig aus. Weil ansonsten sind die alle ziemlich nah beieinander. Vielleicht hilft es, dass die Schwungräder so groß sind und eine riesige Masse haben, dass die relativ konstant dreht. Ah, das ist wieder Taschenrechner bei mir. Sammelt hier mal Pfeile ein. Und danach geht's die eigene Blaster. So, da legen wir schnell Ausrechner raustippt. Das heißt, wir haben 23,5 im Durchschnitt, also 20,6 im Minimum und 25,8 im Maximum. Ist relativ konstant. Und die Raven hat selbst eine höhere Streuung. Also Dominator hat 10 in der Differenz. Aber die Streifen sind auch relativ nah beieinander, die Orangenen. Ja gut, das ist, immer dann, wenn man es nicht gescheit hochdrehen lässt oder so, dann kommt halt ein bisschen was Wildes raus. Packen wir mal die Double Punch auf Seite. Und dann kommen wir zu spaßige Sachen. Dann haben wir da noch. Meine erste eigener Blaster. Da tut sich noch nichts. Seht's, ist noch keine Batterie drin. Hier ein bisschen. Ja. Wir packen da mal Batterie rein, dann ist er nicht so kopflastig. Dann haben wir 3 IMRs drin. Nein, packt. Ja. Das ist natürlich eingeschaltet. So, aus. Da packen wir kein Lipo rein, weil die Modelle sind halt mit IMRs so überlastet. Wobei das mit Lipo dann
Jetzt haben wir vielleicht 2 S-Lipo rein. Hey. So, Kabelkrust. Kabelgebämsel. So, 12,3 Volt. Ja, okay. Die Motoren haben kein langes Leben vor sich. Sehr futuristischer Sound. Und schön mit kurzen Pfeile. Dann die Spur von so verwüstete Pfeile mal weg. Und dann Messmittel, wo bist du? Liegt da einfach an der Ecke und sagt nichts. Und wie üblich mit dem Messer den Meter pro Sekunde, das ist ja völlig klar. Falls ihr euch bis dahin gefragt habt. Weil ich glaube, ich habe konsequenterweise keine Maßeinheit diktiert. Nicht, dass ihr erwartet, dass ihr das aufschreibt, aber. So, oder? Ui, die Batterien sind leer. Ui, 96, OS. Die gingen immer ruckzuck leer, vorher war sie noch voll. Das heißt, wir haben einen Durchschnitt 28,0, im Minimum 25,9 und im Maximum 29,5. Also für so hemdsärmelig zusammengeschustertes Ding. Also elektrisch hemdsärmelig. Ich meine, die Modelle, die sind für das nicht ausgelegt. Die sind, glaube ich, 6 Volt Modelle oder so. Aber für das ist das schon ganz ordentlich. Man legt. Also, wenn ich die Zeit da betrachte, man könnte es auch wesentlich günstiger machen, wenn man die Modelle einfach nimmt und ein Standardmagazin und alles. Und das nicht alles so. Das ist schon recht ordentlich. Die Modelle haben jetzt echt fast nichts gekostet. Dann kommen wir zum zweiten. Da können wir ein Lipo reinhauen. Ja, erste Eigne bleibt der Unikat. Jetzt hoffe ich, dass das noch einmal reicht. Das ist immer recht rabiat. So, Lipo zur Stelle. Da haben wir 12,4. Messmittel, Resette. Hopp. 86,8. Und 28, OS. Im Durchschnitt 26,5. Im Minimum und 29,3 im Maximum. Also für das, dass die Motoren und die Schwungrädler in dem Blaster deutlich mehr kostet. Wir machen zum Schluss mal auf. Ich will jetzt es verarscht mich, jetzt ist wieder voll. Das macht mir da unnötig Panik. Ne, jetzt ist leer. Jetzt zeigt's komische Messwerte an. Okay. Jetzt zeigt's komische Messwerte. Das ist dann gerade das gelangt hat. Das ist, also da passt die Anzeige nicht. Da sind aber auch Akkus drin, das kann sein, dass das da nicht ganz passt. Jetzt sage, wir schauen uns das mal an. Was da denn ist. Da habe ich zugeschraubt. Das seht ihr da hinten. Das sind Nightingale Schwungrädler und Out of Dart Valkyrie Motoren, glaube ich. Da habe ich mich nicht lumpen lassen bei dem Blaster. Und das habe ich insgesamt sogar 4-mal gebaut. Und da sind jetzt 2 Stufen drin. Und
Beim anderen habe ich den Deckel nicht zu. Oh. Hey. So rum. Hat er selber entworfen, das Blöds zu nutzen. Hey. So langsam wird es Zeit für Feierabend. Da können wir aber reingucken. Da sind schwungrädlosen 3D-Drucker und da kommen wir jetzt. Okay, der Käfig hier ist auch professioneller wie der da nicht ist. Ich meine, bei dem ist es halt das modulare System, das ich halt immer gemacht habe, weil ich wissen wollte, bringt es was, wenn ich 3 Stufen nehme, wenn ich 4 Stufen nehme. Und habe dann festgestellt, nicht genug, dass es die Länge rechtfertigt, dass es die Kosten rechtfertigt. Und mir sieht auch gerade, also der hat 28 aus und der hat 28. Das rechtfertigt ja überhaupt nicht die Kosten für das. Also, dann habe ich hier, die Pfeile sind deutlich günstiger. Alles deutlich günstiger. Und das Einzige, was es rechtfertigen würde, wenn das andere noch präziser wäre. Ui, da ist das gebrochen. Ja, gut. Das machst Deckel dazu. Ich meine, gut, die Motoren hier waren wahrscheinlich lang leben, also das ist wahrscheinlich schon nicht ganz verkehrt. Jetzt bin ich mir überlegen, soll man hier die im Außen noch reinpacken? Das wird wahrscheinlich nicht arg viel Unterschied machen. Aha. Wir lassen es für heute gut sein. Das brauchen wir nicht noch vergleichen. Wir machen jetzt noch ein bisschen. Wir schießen das Magazin voll leer. Ja, die gequetschte Pfeile. Da habe ich Taster seitlich. Das ist nicht geschickt, weil ich will den ja umgekehrt verwenden können. Und das ist auch so gemacht. Das ist ein komplett verwirrendes Blasterle. Das ist meins. Ach, leer ist. Ja, ich mag den. Also, und ich glaube, da werde ich euch die Datei auch nicht hochladen. Ich werde irgendwann mal, ihr seht, räumen wir das Geraffel ein bisschen weg. Hab den irgendwann mal anpasst, dass man den natürlich auch, weil das hat sich irgendwie so ergeben bei dem, dass das. Und dann habe ich festgestellt, okay, der Griff ist eigentlich viel zu kurz und der Taster an einer völlig hochgeschickte Stelle. Und das habe ich bei dem gelöst. Da seht ihr, das kann man hier. Da habe ich da auch noch einfach den Hubbel dann weggemacht und das alles ein bisschen kompakter gemacht. Und der Griff ist weiter nach vorne gerutscht. Nicht arg. Und dann bin ich mir überlegen, ob ich das Design da vorne auf das da nochmal anpasse. Naja. Oder ich lade euch die Datei ja so hoch, dass ihr es zur Verfügung habt. Oder wir machen das da nochmal anders ein bisschen. Gut, die Schulterstütze bräuchte man dann nicht mehr ganz so lang, weil seht ihr, da noch von Griff bis. Ach, die da ist schon eine Ecke kurzer, generell. Ich meine, ja, aber ist halt einfach ein bisschen übertrieben. Und das ist ja recht technisches Design. Da bauen wir auch das ja noch andere Teile dran. Weil, warum auch nicht? Also, warum auch nicht? Aber bin ich froh mit der Spannungsanzeige, dass die schön orange war und nicht so gelblich. Daddy, da habe ich eine runde schwarze Isolierband rumgemacht, deswegen sieht man die weiße Umrandung nicht. Da habe ich es vergessen. Das sieht schon cool aus. Und der schießt halt schon echt schier. Das System ist. Oh, habe ich das Kabel fast eingequetscht. Hey. Könnt's kaum meinen, dass ich Profi bin. Da geht's auf 11,2 runter. Und da geht's. Okay. Das heißt, wir haben da. Das bricht um 12, irgendwas ein. Das könnten wir uns mal kurz anschauen. Seht ihr, das läuft 12. Und das läuft 11,2. Jetzt machen wir das mal mit derselben Motorle. Mein Lipo.
Ich habe nicht arg viele Lipos, ich versuche da das IMAs habe ich auch bloß. Und dann haben wir zwei, das hat sie irgendwo gekauft, weil ich 2 Streifs habe und habe gedacht, oder für die 2 Streifs, für jede Hand eine. Eieiei. Deswegen habe ich da nochmal so Gewicht drin. Es macht mir sonst die Spitze kaputt. Die schöne Spitze. Kann ich das so noch legen? Ja, so Gott. So. Das heißt, jetzt gucken wir mal, wie weit das einbricht, wenn man das. Das haben wir jetzt 12,2. 11,6. Das heißt, das andere war von 12,3 auf 12 und ja, das geht anfangs schön gescheit runter. Gut, da haben wir ein bisschen die Kabel sind jetzt auch nicht ganz günstig. Oder haben wir Spannungseinbruch von 0,6. Das geht geschwind. Das geht geschwind auf 11,8 runter. 11,7 stabilisiert sich dann wieder. Ja, das ist, glaube ich, so der große Vorteil vom Lipo. Der ist ein bisschen stabiler. Legen wir das auch schön nach, dass ihr zum Schluss noch ein schönes Bild habt. Also, ich glaube, wir bleiben bei der Geschichte. Wobei, der hat es auch recht gut geschossen. Also, das macht einfach immer wieder Spaß. Und hier habe ich dann unter die Löcher noch dazu. Ja, kann ich stundenlang so erzählen. Und wenn ihr mal eine Stunde lang zuhören wollt, schreibt es in die Kommentare, dann machen wir da irgendwann mal ein Video dazu, wo ich da drüber schwärme. Aber das machen wir so ein paar Jahre dann, wenn ich mal Stapel voll habe. Und damit haben wir jetzt Schwungrädlersvergleich, Federlesvergleich, sind wir durch. Und ja, Dominator war der stärkste. Danach kommt die E-Vader sogar. Und dann haben wir eine Weile lang die Dominator mit 46,3 oder 44,5. Die E-Vader mit 38,8. Und dann kommt als nächstes die Streif mit 33,4, die blaue. Ne, warte mal, dann kommen die eigene Blaster sogar vor der Streif noch. Ne, die kommen nach der Streif mit 28,1 und 28,0. Also 28,1, 28,0. Ein Durchschnitt Meter pro Sekunde natürlich. Und dann, die Swordfish haben wir dazwischen. Ich sollte mal eigentlich außer wie beim letzten Mal Rangfolge machen. Aber das sind gar so viele Blaster und die ist gar so knapp. Also von daher. Ich glaube, ich hol da die beste nochmal her. Bis gleich. Also zur Siegerehrung. Also Platz 5 verpasst man den beide, weil mit 0,1 Unterschied bei dem Blasterle. Dafür kriegt er einfach mehr Stilpunkte so in etwa. Ja, das 0,1, das können wir an der Stelle einfach mal ignorieren, da will ich mir nicht für einen von beiden entscheiden müssen. So, Platz 5. Dann Platz 4. Hammer. Meine geliebte blaue Streif. Ist hier an der Stelle mal mit der kurzen Kappe. Ich habe da auch Schulterstütze dafür gemacht, die ich meistens auch dran habe. Das habe ich jetzt einfach. Ich halt einfach zur Hand hantiere. Das ist der Hammer. Wie leicht das rauskommt. Das ist halt schon. Ey, mei. Da habe ich schon einige Videos gemacht und ihr scheint die genauso zu mögen wie ich. Habt da auch einige Videos. Wenn nicht so viele Videos wie zu denen zwei, weil das war mehr Geschäft, aber schon einiges an Videos. Dann Platz Nummer 3. Ebenfalls in Blau und auch einiges an Arbeit. Mein Swordfish mit meinem BK. Weil die wahrscheinlich noch. Ja, die ist von der. Ne, warte. Ja, Platz Nummer 3 sind wir. Ja, die ist
ja, nicht arg weit weg von der Evader. Was der Platz Nummer 2 ist, falls ihr aufpasst habt vorher, das könnte sein, wenn man da Hanna die ganze Geschichte rausmacht. Das könnte bei der Streuf vielleicht auch helfen, wenn man das rausmachen hätte. Ich meine, der Lauf ist natürlich ein bisschen Handicap. Aber, ach, das Magazin ist noch ein bisschen was drin. Und Batterien sind aber schon draußen. Schönes Blasterle. Da extra Schrauben auch gemacht, dass das verdeckt ist und alles. Und ja, also auch wie es das ist vom Blasteringenieurs Blasterle. Ich meine, normalerweise gehört da so ein kurzes Magazin rein, dass es mit dem Chris Vector geht, passt, aber ja, ich mache die Dinge so, wie es mir gefällt. Bei dem Blaster ist eigentlich, das ist Schokoladenseite da, ne? Mit dem Schwartfisch. Da fehlt noch was. Spannungsanzeige und alles haben wir. Dann Platz Nummer 2. Die Evader. Da brauche ich irgendwann mal rote Batterie, weil das Blau, das passt da nicht. Ja, sind schädigt irgendwie für ein bisschen. Wenn ihr euch das Video anguckt habt, das war ein bisschen, also das Blaster zu modifizieren, kann es nicht empfehlen. Das ist, also das müsst ihr wirklich wollen. Ganz einfach. Also wenn ihr unbedingt das Blaster so haben wollt, dann müsst ihr, also wenn ihr unbedingt ein transparentes Blaster haben wollt und da die ganze Technik, da bleibt euch nicht auch anders übrig. Ich meine, die Swordfish ist halt eher milchig. Und das ist halt schon anders transparent. Aber dafür ist halt auch echt. Ja, ihr müsst, wie schon gesagt, ihr müsst es wollen. Ihr müsst es wollen. Ich habe nur 2 davon, aber ich glaube, die lassen wir so, wie sie ist. Es sei denn, mir fällt da irgendwann was ein, wo ich sage, okay, das brauche ich unbedingt. Und dann Platz Nummer 1. Die Dominator, die hier alles dominiert. Das mit 3 Schwungrädern das Käfig, also. Ja. Ihr könnt ja mal gucken, was da haben wir auch mal bis zu 4 hoch. Aber ich glaube, die größeren Schwungräder, die bringen halt doch noch mal ein bisschen mehr, weil also halt dann mehr Geschwindigkeit am Außendurchmesser haben. Wenn der Motor gleich dreht, so in etwa, und mehr Masse, dann bleibt das halt eher erhalten. Mehr Durchmesser und alles, das hilft ja, glaube ich schon. Und das, ich glaube, die können vielleicht doch noch besser sein, sogar. Das ist mit doppelseitigem Klebeband hinklebt. Da habe ich keine andere Befestigung. Wenn man den riesen Lauf rausmachen tät. Also die werde trotzdem riesen Lauf. Aber das Magazin ist halt schon der Hammer. Dann muss die extra Schieberentwickler, der dann auch funktioniert. Und wieder meine bewährte Variante mit Relais. Das habe ich mal mit 4S Lipo betrieben. Ja, ich sag's euch, das hat eine Lichtshow dann da drin, da haben wir Burstefeuer und das Relais hat ein bisschen Funke. Das macht Spaß. Aber ja, haben wir das Blästerle. So kriegen wir das irgendwie da hinklickt. So dass man da noch das eigene Blästerle nicht beleidigt. So, haben wir. Riese Chaos. Ich würde jetzt sagen, damit lassen wir es gut sein für heute. Hoff, er war da gut unterhalten. Hoff, das ist. Euch wert, dass ihr euch die anderen Videos anguckt, auch vielleicht, und wenn euch das interessiert, oder auch zukünftige Videos, weil da bei der eigenen Blaster wollen wir garantiert weitermachen. Also zumindest bei dem, den habe ich jetzt so als Plattform ausgelegt. Der andere, gucken wir mal, ob wir das Design, bei dem, mir fällt da sicherlich noch mal was ein, was man da, wie man das noch nutzen kann und alles. Wir wollen da schon noch einiges machen. Wir haben noch viel Spaß miteinander, glaube ich. Und ich wünsche euch auf jeden Fall viel Spaß beim Basteln. Euer Blasteringenieur.